Mach mal vorwärts, Pabbele, mach. Ja, ich bin am Epic suchen. Epic Furry Auto. Oops with the burr and the hoops with the fur. The fur! She hit the flow. Let me down. Genau so. Der Pablo geht wandern und nimmt dich auf dem Rücken mit. Yes. Anders. Cry me a river. Oh, Ah, ah. Ah, fuck. Ah, ja, ich bin nutzlos seit einer Minute, Alter. Oh. Alter, ich muss Musik anmachen, das ist nicht der Fehler. Oh, Ah, okay, ich weiß nicht, wieso ich abgesprungen bin. Nice one. Oh yes. Und bonk da. Yes, das stimmt. Bonk Gang. Nice one. Matti scored. Bonk Ich Gang. hab fett carried, Alter. Ja, Schau jetzt da. Oh. Sie killen, weißt du. Bonk Gang. Ballkiller. Ballkiller! Das. Ist der Genji und Hanzo. Du hast ein paar. Ja. Matti. Alles, was ein bisschen anime-mäßig ist. Oh, das ist geil. Diva ist auch da. Hör mal auf zu denken, ich brauche Boost, Matti. Bro, ich hab keinen Boost, Alter. Da. Gib mir Boost. Wo ist Boost? Da ist Boost. Oh! Epic. Yes, ich hab Boost geholt. Ich hab's gesagt. Oh! Fetter Ceiling Shot, Alter. Epic Bonk Gang, Alter. Damn, Alter, was für ein Schuss. Ohne Bounce war cooler gewesen. Insane, Alter. Ah, I'm so bad. Very good. Du hast einen Boomer. Ohne Boost. Oh, und ich han. What? Oh, epic! Ich hab den Epic Fake gemacht, Alter. Ich bin hinter dir, Marvin. Ja, ich han. Boom, Alter. Endlich mal Epic. der Roberto Carlos Shot. Free Goal, Alter. Epic Bonk. Boom Gang. Bin hinter dir? Oi, Oh. I missed it though. Nein. Backflipped. Nein, hat mich anders gefaked. Give me a Ich hab null Boost. Wow. Yes. All me, Epic. all me assisted, Alter. Donk, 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 donk. Haben die aufgehört? Yes, they did. Ei, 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 ei. Aber ja, also ich denke, du spielst gut für einen Boomer. Alter, seit der Boomer-Shit aufgekommen ist, ist mein Name so fucked up. Wow. Jeder sagt immer Du bist wieder. einfach der geborene Boomer, Bro. Mir ist eben in Rocket League ist mir eben alles, das ist's. Ja, aber du sollst Goalie werden, dass du auf dem Feld nicht stehst. Nice one. Ich bin Assister. Jetzt hat er gerade actually einen guten Pass gespielt. Oder besser gesagt, ein Bruder. Assister, ein Bruder. Ich hab's begriffen. Oh, verkackt. Komm hinter. Oh, ich hab gedriftet, ich weiß nicht, wieso. Schau, das ist ein Pinch. Ich warte, bis ich Goal mache. Alter, ich will sie noch blocken. Scheiß Hurensohn, mach das Zeig! nicht. Was? Wieso ist der nach rechts gejumpt, Alter? Alter, das war perfekt gewesen. Schau mich an und dann mache ich einen Forward Jump und er geht auch nach rechts. Alter! Hast du das gesehen? Du bist ein bisschen schräg gewesen. Ich han, Mein Controller hat mich gejuked. Ich han null Boost, aber es hat, ja. So, Ja. Mann. Oh shit! So, Leo, Alter. Oh shit! Bonk. Bonk Gang. Fetten Doink gesehen. Ich cheat up. Ich hab dems. Hast du den nochmal? Ja, hast. Ich probier, aber ich Ich gang's back. Yes. Uff. No. Und again, Gang aber rechts. ganz Ah, du fein. bist rechts. Ich bin schon rechts, yes. Ja. Ich tu ihn abficken, Alter. Hast du gesehen, ich hab ihn abgefickt. Damn, Bro. Geh mal wieder hinterher go rotieren, Matti. Erst gehe ich hinterher. Ball Scheiße. Du bist wieder der kleine Bruder und dem hat wieder Controller ohne Kabel gegeben. Ich habe das Gefühl, der spielt mit, aber eigentlich will man nicht, dass er mitspielt. So, oh shit, weißt du, so iPlayer eingestellt und das so. Ja, druck einfach das. Und dann meine ich so, ich spiele so. Und dann so, look, it kills me! Und der Bruder so, Wow! Dumbass. Ah! Oh, komm, bringen. Wie viele Stunden hast du in Rockets, Chicken? 50 oder so. Nein, keine Ahnung, Alter. Aber schon so an die 100 an. Mittlerweile glaube ich schon, ja. Pablo hat sicher 1000 Stunden schon. Ziemlich, Mach rein! ziemlich genau. Ziemlich genau 1000 Mach Stunden. rein, ich hab aufgepoppt, komm, mach rein! Er hat gedruckt. Damit ich nochmal drucken kann. Ja! Nein! Boomer, Alter. Mist, Alter. Wer hat doch gecarried, Alter? Ich seh's, wer auf Top on the Leaderboard ist, Alter. Ich. Bro, ich kill, also in One-on-One kill ich die 100 Pro. Ich hab Pablo schon fast Pablo gekillt. Pablo hat mit dir gespielt, Mensch. Ja, meistens schon, aber wenn er mal. Und was passiert? Nein! Oh, Marvin macht fast ein Goal, das passiert. Da, bumm. Yes. Jawohl, Alter. Da, siehst du Great das? Pass. Wenn uns ist schon die Boost nicht viel zu ineffizient, Chicken. Doch. Ja, übertrieben, Alter. Wenn ich sehe, wie viel Boost du holst. Bro, wenn ich spiele, dann ist mein Daumen immer auf B. Nein, nicht ganz, aber basically. Du benutzt den Boost zum Boost holen. Ja, Oh Gott, ich kann nicht. Auf hinter dir. Nice. Epic Shot. Oh, What the fuck? Alter, was? Ein Boomer, Alter. Ein richtiger Boomer. Holy shit. Bonk. Wenn ich den wäre, würde ich mich sogar darauf konzentrieren, einfach Gegner explodieren zu Wow. lassen. Mann. Heiße Boomer. Nein, ich sollte mich actually konzentrieren, einfach defensiv spielen und weniger reingehen und mehr hinten clean sein. Aber Alter, Boost und 3, Alter. That's the most fun. Boost, dort ist er. Bonk. Gut, aber der Ball ist gut, kann ich Boost holen, ohne Scheiß. Bonk. Dann hast du sicher Boost Goal. Das passiert legit das dritte Mal. Bonk. Oh, Boost da nicht nachher nicht genommen, der Idiot. Siehst du, und dann verliert er natürlich das 1 gegen 1. Oh shit. Nein! Alter. Da hast du gehabt, hä? Ah, fuck. Komm, Pass und. Touchen mit die nochmal. Oh. Jawohl! Siehst du, genau so. Bonk. Du Stonks. musst einfach immer Bro. ein paar passen. Ich hab 70 Punkte gehabt, holy shit, Alter. Ich habe 944. Alter, holy shit. Holy shit, Alter. Stonks. Da, nochmal die gleiche, komm. Easy Games, Alter. Schau, jetzt kommt er. Jetzt spawnt er dann. Nein! Das ist mega schlecht gewesen, sorry Boys. Alles gut. Ja, das ist einfach mir schon schlecht gewesen. Look. Okay. Da reinkommen ist sehr stupid gewesen. Jetzt, der gang rein. Oh nein, ich gang nachher, weil er trifft und dann denke ich, shit, ich hab verkackt. Und jetzt komm weg von dort. Einfach Jetzt komm ich weg. Perfekt. Pablo, wo bist du gewesen? Du musst etwa vor einer halben Minute musst weg, Alter. Was machst du dort? Was touchst du den Ball? Bro, ich hab alles gesagt, was ich mache. Wieso gehst du rein, Alter? Ich bin Damit ich dich kann boomen, Alter. Stupid, ey. Fette Anticipation. Alter, jetzt müssen wir nicht reinmachen. Klasse. Yo! Alter, schau, wie ich das vordingselt habe. Wieder assisted, Alter. Ja, Nur wegen mir. es ist immer so. Wegen Bronze. Alter, die Bronze Techniques ficken die Boys ab, Alter. Oh shit, ich kann jetzt nicht rein. Komm, nein, Goal plus. Okay, wer macht? Sie. Ah. Lol. Vollzornbrot! Ah, follow. Ah, Ja, follow. die sind ja richtig erklärt mit RTGC. Gut, einer rein. Ich kann nicht. Ja, yes, seh ich schon. Seh ich, es ist. Actually, mach ich mal ein Goal. Goal! Epico. Alter, ich hab 4 Punkte, what the fuck? Ich carry, Alter, seh das Scoreboard. Wow. Ich bin in dem nicht alles gut. Also ich auch. Dankeschön, Alter! Ich nur die Abfall. Scheiße. Also jetzt. Du. Stonks. Ah, Achtung, Achtung, ah, Achtung. No. Hauptsache nicht tryen. So. Jetzt wird wieder carried, Alter. Oh nein, Alter, sie haben einen Pro Shot King 21 dabei. Oh nein, Alter. Alter, er hat grosse und kleine Buchstaben, das ist, wir sind fucked. Wow. Gefaked. Alter, die Bitch ass, Ho ass, Missgeburt. Matti, das ist mich so hart gefaked. Ich mache gar nichts. Ebeyo! Fake gesehen. What the fuck Nice. Oh, ich happened? bin in der Mitte, Alter. Jo, Alter. Oh, Mitte, Alter. Ich mach selber drin. Carry! Was ist passiert, Alter? Matti hat insane Strats angewendet. Alter. Matti uses bronze dribbling. Du hast. This is very effective. It's super effective. Doch nicht. I'm on it. Was? Der hat da gedankt, Alter. Epic Schuss. What? What a save, what a save, what a save, Toxic. Bonk. What a save. Boost zum Boost. Ich boost zum Boost. Oh, Scheiße. Ah, Bro! Ich bin so stupid, Alter. Ich bin so stupid, Alter. Sekunde, Alter. Bonk. Fuck me, Alter. Oh, hast du da? Nein! I was too slow, Alter. Pro Shot King 21. Ich kann nur, weil er das geschrieben hat, gespammt. Ich weiß. Aber Schau dir mal das Leaderboard an, Alter. Wir sind so wack. Ich bin immer Zweiter, Alter. 10 Sekunden. Ich habe euch einfach carried, Alter. Lernet mal. Geil, bravo, Alter. Was ist da 10 Punkte, Alter? We want more. What did you say? Okay, ich gang hin. Ja, ich gang hinterher. Nein! Das war fast Epic Pre-Flip Goal gewesen, Alter. Da ist mehr. Carry. Was? Schon 300 Punkte, Alter. Wie hast du schon 300 Punkte? Drei Saves, Alter. Sind das 100 Punkte, ein Save? Nein, 50. 50. Aber dann noch Midfield Passes und so. Ja, boah, das ist. Oh. Wow. Alter, what the fuck, Alter? Das hat keinen Sinn gemacht. I'm a pro. Die haben so einen komischen Touch gemacht dort, Alter. Ich hab den. Oh fuck, ich kann wollen Meti poppen. Fuck. Alles gut, alles gut. Ich bleib hinten. Komm, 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 komm. Nice. Easy peasy. Fette Fake habe ich das gemacht. Alter. Schau, da habe ich so geschossen und ich so, schau, jetzt fake ich, jetzt meine ich, ich komme mit, aber dann, ich komme doch nicht. Epic Gamer. Easy win, Alter. Sind wir jetzt wieder Division 4? Vielleicht. Oder ich, besser gesagt. So, ich gehe her. Ich cheat up. I follow. Yes, I follow. Nice. Ah, Und ah, RIP. What? I am a God, Alter. Ah, Doch. oh my God. Doch auch. Kann nochmal Touchdown, ja, aber. Nein. Doch. Ich gang. Oh fuck, ich probier back go. Ich bin hinten. Was geht Kannst gehen. Ich da zum Followen. Yes. Nice. Clean wie früher. Alter, ich hab 10 Punkte. Epic Gamer Moment. Epico. I got it. Boomer Techniques. Oh Mann, das ist beautiful gesehen, Alter. Das What ist ein a nice play. Schuss gewesen. Das ist wirklich nice gewesen. Also das ganze Play da mit Pass und Pass und Wink. Das ist richtig Brasilien 2011 gesehen, Alter. Oder 9 oder 10 oder weiss nicht wann. 8. Ja, ist Das eigentlich. clean gewesen. Wow, das ist. Ah, das ist auch leer da. Schaffst du reinmachen? Ich will! Spaß. Wow, Dribble Skills, Alter. Von rechts nach links dribbelt, Alter. Da, Alter, ich nur das wollen. We be burning like a sun and burning. Epic 56 Punkte. Division offen. Ich will nochmal eine suffen. Ich hab Division offen. Ist doch egal. Haha, schau, er heisst Cappuccino. Das ist oh. I got this. Doch Ich miss nicht. grad jeden Boost. Based Gott. Okay. Okay. Carry. Epic. Epico. Das ist ein mega guter Schuss von mir gewesen. Das ist alles calculated, Alter. Oh shit. Yes. Nice. Great Pass. Nice Shoot. Rechts. Leb. Yes. Epico. Epico. What a save. What a save. What a save. Ein Hattrick, Alter. Was macht ihr? Könnt ihr mal spielen? Hallo. Das ist actually nice. Ich hab sie gefaked. Er hat mich Oh, oh. gebannt. Call. Okay. Du hast einen Boomer. Yes. Aber sehr langsam habe ich. Das ist gut. Das ist perfekt. Oh, er hat mich weggeboomt. Hilfe. Du schaffst das. Alter. Fast. Egal, easy, Alter. 3-1. Yes. Alter, ich bin nicht ready gewesen. Stupid ass. Perfekt. Alter, der Carry, Alter. Epic Carry. So, vorher 56 Punkte, jetzt 600, 560. Und wir sind erst bei 2 Minuten 30. Eben. Ich kann mit. Oh shit, ich habe aus Versehen abgeschlossen und meine Freundin ausgesperrt. Ich komme gerade wieder. Ja. Oh, shit. Gerade schlechtester Moment. Aber da hat er gut gemacht. Ja, das ist ja egal. Es geht ja nicht darum, ob der Pablo es macht oder nicht. Aber keine Ahnung, irgendwie ist es ein bisschen unangenehm. Jo, ich find's eben auch ein bisschen unangenehm. So was finde ich schön so. Ja. Emily Ratajkowski. Alter, die hat richtig geile Körper. Ich liebe Mia Khalifa, ihre Blowjobs, darum ist es so. Alter, ihre Fake Nippel, ihre kaputten Nippel sind so geil. Ey, ich hab einen komischen Unfall, Hanna. Ah, perfekt, alles klar. Nein, nicht perfekt. Alter, ich kann gar keine Half-Flips mehr, ich weiß nicht. Jeder Half-Flip von mir sieht wie keine Ahnung was aus, Alter. Ja, schön. Oh was? Geht's noch weiter? Actually. Eh, nice placement. Um ein Haar habe ich nicht richtig gezielt. Blub. What a Goal. Das ist nicht gut gewesen, ich hab nicht gedacht, die kommt ab. Achtung. Alter, Oh. wow! Jungs, jetzt wird's schwer zum Gewinnen. Alter, nein, voll nett. 2 Minuten. Alter, wir Ich hab schaffen grad das Epic Logge. Own Goal gemacht, Alter. Jetzt geht's los, Jungs. Richtig guten Goal jetzt. Fick. Was? Du gehst drauf, Matti. Leo? Ja. Ah. Oh! Hast du mich gerade beleidigt, Leo? Was ist denn hier los, Leo? Was ist denn los, Leo? Oh, epic! Nee. Yes! Oh, Alter, look! Look, look, was ich gemaked hab, Alter. Das hat für mich So nach bumm. einem Lag ausgesehen, Alter. Epic gepasst, Alter. Ja, wirklich. Ich komm mit, Pablo. Fuck! Ich hab kein Wow. Boost. Ich hab gesagt, ich komm mit. Ich bin back, ich mach kein Tor rein. Ich geh mit, ich geh, Alter. Was? Nicht bei at this point I'm memeing everything, Alter. Der Rocket ist geil. Mach Goal! Wir werden immer noch nicht. 2-4, eigentlich ist immer nah. Bro, wir können immer noch gewinnen. Easy Bro, goal. schätzt, wie viel wir raufgegangen sind, wie viele Divisions. Aber Wir sind immer noch genau gleich, Alter. Ufe, aber, ufe, aber. Eine sind, wo wahrscheinlich Bronze war. Oh, Epic. Platin und Bronze, dann Alter. spielen alle einen Champion, oder? Diamond. Nein, momentan spielen wir Ah, Diamond. Ja, es wird so zwischen, okay. Bro, Diamond und ich bin auch Aber es Diamond. ist, Diamond ist schon heftig. Ja, dann bin ich auch schlecht. Oh, Boomer! Oh, Nice Bro, one. Ich Nice. sag's, wir gewinnen das noch, Jungs. Du siehst in der Mitte, ich bin immer in der Mitte, Bro. Eben, wir carryen dich. Jemand ist hinter und jemand vor dir. Genau, die liegen einfach so in eurer Arm. Ja, voll. Cozy. Hier Bin hinter kommst dir, Marvin. Boom. Wow. Hier kommt der fette Nice one. Assist für Gegner. Boom. Oh. What a shot. Bro, weißt du noch, wo ich gesagt habe, das wird schwer zu gewinnen? Ja. Vier, Alter. Alter, jetzt bin ich vielleicht endlich mal Diamond 2, ja? Ich bin vielleicht Diamond. Oh, hells yes. Ich bin Und wenn er- Diamond, yeah! Oh, crazy. Und Matti ist Diamond 2. Aber er Hell wird dann yeah. quasi nach 10 Games eingerankt, oder nicht? Ja, doch. Und du willst halt, wenn du 10 Games in Diamond Lobbys machst und nicht alle 10 verlierst, dann wirst du nachher auch Diamond gerankt. Mehr oder weniger. Da kommt auch darauf an, auf welche, also was du letzte Season gehabt hast, oder nicht? Ja. Ja, voll. Und Matti und ich spielen halt schon mega lang zusammen ranked. Also er wird schon mega lang carried. Bro. Es gibt nicht, die Geld verlangen für das, Bro. Matti bezahlt ihn heimlich. Freitag gibt's Fortnite, hey Leo. Bin back. Yes, der Travis. Yes. Alter. Nein. Ich hol mir das Skin. Echt? Nein. Das ist mal Zeit. Oh, ich mach da. Okay, Yes. so. Oh, Alter, wegen mir. Ich weiß nicht, wie lange ich noch Rocket League spielen mag, Jungs. Ja, für mich ist auch langsam letzte Game. Und jetzt haben wir auch den Uprank geschafft. Oh, Alter. Vielleicht bekommen wir dich jetzt noch uprankt, oder welche Division bist. Ich glaube schon vier. Eben, let's go. Oh, Alter. der Typ, Alter! Aber er ist safe kurz. Ja, schau, was der gemacht hat. Ich bin schön da gewesen und da so, ah du Mistgem. Du hast ihn fast noch gesaved. Alter, ich bin am Rumjerken. Oh, fucking hell. Nein, Mann. Hans Sergeant. Oh. Oh. Nein, was mache ich, Alter? Ich hätte noch einen. Ja, ich hätte ihn auch können haben. I'm too slow. Haben wir das also? Warte mal, so noch Trash zum Schluss. Sind wir also done? Yes, I guess. I guess. GG's da. Ich hoffe, Käse da, Alter. Bin ich noch Diamond? Ich schau grad. Hey, ich bin noch Diamond, yeah.